dos funciones, una por aquí que es para absorber y esta por aquí que sopla aire. Vamos a ver la potencia que tiene y con esta boquilla para limpiar los raíles. Ich habe das Gerät heute ausgepackt und zwar habe ich feststellen müssen, dass das Teil hier oben kaputt ist. Und dann weiteres ist das komplett gedellt, wie man da sehen kann. Das ist komplett kaputt. Olha, meto a tomada e ele nem sinal dá. Que cagada. Oh, nada.